Hallo ihr Gestalten, heute zeige ich euch wie man eine Flagge verteidigt und wie euer Penis um 30 cm wächst. Als erstes schaut ihr dem Gegner cool zu, dann spavent ihr mit Jet und fliegt auf den Balkon weil ihr Balls aus Stahl habt. Und einen coolen Intimhaarschnitt. Stab, jetzt seht ihr den Kacklo der Gegner der Punkten will. So ein Nummeridiot hahaha, also ihr habt jetzt mehrere Möglichkeiten ihn zu zerstören. Ihr könntet ihn einfach kurz 4 Pistolherazots pf pf geben, und er wäre tot, aber das wäre doch ein Stück zu leicht oder etwa nicht. Dann könntet ihr natürlich noch etwas sehr lustiges in den Card schreiben, sodass der dumme Love-Brain-Gegner sich nicht mehr auf die Flagge konzentrieren kann. Etwas lustiges wie Hodenkrebs oder Muschi. Oder ihr könntet ihn ganz einfach vernichten, und sein ganzes Team auch aber dazu braucht ihr Realskill. Schauen wir mal was Skrunk der Boffs gemacht hat. Skrunk gibt ihm also die Direkte in seinen Anus. Wenn ihr das macht müsst ihr euch dabei denkt, ich bin der beste Spieler der Welt, und habe die größten Balls aus Stahl. Natürlich nur wenn Skrunk tot ist was nie passieren wird ihr dreckslos. Ihr werft eine Nade auf die Flagge, und einen in den Spaffen, dann spavent der Sniper nach, und ihr zerfickt ihn direkt. Ihr reloadet ganz geschickt, und dann zerstört ihr die hässliche Magna die gerade die Flagge genommen hat. Umg mein Bosskog ist riesig. Dann vernichtet ihr auch die nächste Opfer Magna die die Flagge genommen hat, also ob sie es schaffen würden haha. Den Sniper vergewaltigt ihr zum dritten Mal, doch dann habt ihr keine Muni mehr, und müsstet der Magna eher sie Pistolherazos geben. Aber darauf habt ihr kein Bock und nehmt das Muni-Pak und fliegt aus N rum und knechtet die Magna in ihren Anus, so alle Gegner sind tot, und euer Bosskog ist um 20 cm gewachsen. Aber da fehlen ja noch 10 cm zur absoluten Bosshaftigkeit. Also teamkillt ihr eure verfickten Lothmatis mit einem Rocket, und der Pistol piff-piff. Dann wackelt ihr cool mit der Maus und euer Bosskog ist um 30 cm gewachsen. OMG Skrunk, please teach me how to play.